Meine liebe Brüder und Schwestern, jetzt machen wir eine kleine Meditation über Getsemani. Getsemani, es geht um Gottes Liebe und was wir suchen in dieser Meditation ist so die Liebe, die Christus für jede einzelne von uns hat, auf eine sehr tiefe und innige Weise zu erfahren. Und das mehr mit dem Herz als mit dem Verstand. Unser Schauplatz für diese kleine Meditation ist natürlich das Evangelium von Heiliger Matthäus, Kapitel 26. Also, Christus kennen ist ein Muss für uns. Also, warum? Weil wir Christen sind. Also, wir können das nicht nachfolgen, was wir nicht lieben, noch das lieben, was wir nicht kennen. So, das Ziel hier deswegen ist genau das. Also die Gnade zu erhalten, so Christus durch die Erfahrung zu kennen, so dass wir ihm in unserem täglichen Leben nachahmen können. Und das allererste Punkt ist, das ist sehr schlicht, das ist sehr einfach. So, Christus ist Gott. Das wissen wir. Und wir wissen auch, dass Gott ist Liebe. Wir haben diese Worte so oft gehört. Gott liebt die Welt so sehr, dass er seinen einzigen Sohn schickte, dass er seinen einzigen Sohn hingegeben hatte. So keine größere Liebe gibt es, als sein Leben für seine Freunde hinzugeben. Und dann wir hören ein anderer Teil des Evangeliums, wie Christus das sagt. Also, sie sind meine Freunde. Sie sind meine Freunde. Das sagte Christus während des letzten Abendmahls. Er liebte uns zum Extrem. Und das heißt bis tot und bis tot am Kreuz. Nach so vieler Liebe würde der Unglaube der Menschheit immer noch möglich sein? Nach so vieler Liebe würde der Verrat noch existieren können? Das ganze Leben Christi so war ein Dienst an den Menschen. So, eine seiner letzten Taten mit der Gemeinschaft der Apostel war ein Akt des Dienstes. Er, Gott, Schöpfer, wusch ihre Füße, Kreaturen. Warum? Damit sie eine sehr wichtige Lehre lernen würden. Ebenso wie er zum Dienen kam, so würde er seine Nachfolger überall die ganze Welt schicken, um zu dienen. Christus hatte auch Judas Füße gewaschen. Er bot ihm sogar das Essen seines Tisches an. So, was für ein gewaltiges Rätsel ist die menschliche Freiheit. Sie macht es möglich, so dass wir Gott annehmen können oder ihn ablehnen können. Und doch hofft Gott in den Menschen, noch vertraut er in den Menschen, sogar nachdem Judas gegangen war, um sein Verrat zu vollständigen, wünschte Jesus uns noch ein Beweis seiner Treue und seiner Liebe zu geben. Er führte die Eucharistie ein. Ich erinnere mich, vor vielen Jahren, jemanden hat die Eucharistie von Notre Dame in Paris gestohlen. Das ist jetzt vor so vielen Jahren. Für uns ist das schlimmer, als Notre Dame in Flammen zu sehen. Und das haben wir auch gesehen. An diesem Abend verschloss Jesus seine Augen vor so vielen Sakrilegien. Also die Beleidigungen seiner künftigen Nachfolger. Es war notwendig,
eine Schule von Glauben zurückzulassen. Und diese Schule von Glauben ist die Eucharistie. Die Eucharistie, perfekte Liebe, dauernde Treue. Er beendete das Abendmahl, indem er sagte, liebt einander, so wie ich euch geliebt habe. Aus diesem Grund war Jesus gekommen, um uns zu zeigen, so wie zu Liebe ist. Und jetzt geht er langsam nach Getsemani, zum Olivengarten. Also gehen wir in die Tiefe bei dieser Meditation. Gehen wir mit Jesus, zusammen mit den Aposteln. Niemand sagt ein Wort. Aber wir alle nehmen wahr, dass etwas Gewaltiges davor steht. Beobachten wir, so denken wir darüber nach. Versuchen wir es zu betrachten wir. Wir sind so oft, so wie die Apostel, in diesem Garten von Oliven gewesen. Hier haben wir häufig mit dem Meister gebetet. Der Verräter, er weiß die Stelle auch gut. Christus weiß, dass Judas weiß. Und doch geht er nicht anderswo hin. Nee, er bleibt hier. Er gibt sich hin mit seinem eigenen freien Willen. Bleibt hier, während ich gehe und bete. Er nimmt Petrus, er nimmt Jakobus und Johannes mit sich. Ich frage ihn, Herr, kann ich auch kommen? Und er sagt, ja, ich folge. Er scheint anders zu sein als in anderen Zeiten. Krank, weiß mit Angst, er zittert. Sein Herz klopft als sein Verstand, seine Fantasie, denn seine Sensibilität, das wahrnimmt, was auf ihn zukommen wird. Ja, er erzählt uns, meine Seele ist traurig bis zum Tod. Das ist Jesus hier. Jesus kniet in einer obskuren Ecke des Gartens. Ich beobachte. Er wusste, dass er bald sterben wird. Nur 33 Jahre. In der Blütezeit seines Lebens. Nur nach 3 Jahren Ministerium, sozusagen. Er wusste, dass er sterben würde. Es war von den Propheten erzählt worden. Ein Stück Holz, wie ein Verbrecher genagelt, obwohl unschuldig, vollkommen unschuldig. In Getsemani wutete eine Schlacht von Gut gegen Böse. Die Mächte von Bösen aller Seiten gegen einen einsamen Mann. Jesus nahm es alles entgegen. Er ergab seinen Willen in den Willen des Vaters. Er betrachtet die Leidensgeschichte, die vor ihm steht. Seine Natur rebelliert. Er ist Gott. Er ist die Liebe. Und er nimmt auf sich alles, was Hass und Bosheit ist. Er nimmt auf sich unsere Sünden, die Sünden von Millionen von Menschen, vergangen, gegenwärtig und künftig. Vielleicht ist das, was am meisten verletzt, nicht jene Sünden von bestimmten Verbrechen, aber die Sünden von jenen, die seine Freunde sein sollten, die ihm die Liebe erklärt haben und auch jene, die zu alter Christus geweiht geworden sind. Priester.
Er sieht, wie vielen trotz des Kreuzes verdammt werden. Er sieht, wie die Menschheit seine Freiheit benutzt. Und was so viele Menschen im Namen des Freiheits tun. Unbeschreiblich. Sklaverisierung von so vielen Völkern im Namen der Freiheit. Tod im Namen Gottes. Er führt sich durch den Verrat von Judas, die Verleugnungen von Petrus, die Flucht der Apostel, die Einsamkeit von Maria, verlassen. Er schüttelt seinen Kopf und fragt, wie all das nach so vieler Liebe möglich ist. Tja, ist ja auch der Film meines Lebens. Dort bin ich, gegenwärtig. Erfüllt das Bedürfnis für die Nähe anderer, vor allem die Nähe des Vaters. Er redet mit dem Vater. Der Vater will uns erlösen. Gibt es keinen Ausweg? Wenn Gott Liebe ist und Liebe ist totales Geben, dann gibt es keinen Ausweg. Wie der Vater Jesus liebt, so liebt uns Jesus und gibt uns sein Leben. Er nimmt das an, was in diesem Moment unverständlich ist. Ich verstehe nicht, aber dein Wille geschehe. So was für eine Lehre von Gehorsam. Er hatte 3 Jünger mitgebracht. In der Stunde, wo er am meisten einen Freund brauchte. Sie schliefen. Er muss die Schlachtelein führen. Ein Abgrund trennt ihn von der Menschheit. Wie Jesus füllen auch wir uns zu Zeiten gegen alle Chancen allein. Er zeigt uns, wie zu streiten ist. Er unterrichtet uns, dass es keine Einsamkeit gibt, wo Gott nahe ist. Inmitten des Kampfs gibt Jesus das Beten nicht auf. Im Gegenteil. Sein Gebet ist noch intensiver. Die Spannung ist so groß, dass Blut anfängt, von ihm durch seine Haut zu gießen. Also, meine lieben Brüder und Schwestern, lasset uns Christus auf seinen Knien, auf dem Boden ausgestreckt betrachten. Die Qual ist echt. Schauen wir sein Gesicht, seine Augen. Hören wir seine Stimme zu, traurig, aber stark. Vor allem versuchen wir zu betrachten, um mit Jesus innere Gedankenwelt zu synchronisieren, seine Gefühle, Wünsche, die Schlacht, der Aufstand, die Entschlossenheit, dem Willen des Vaters gegenüber treu zu bleiben. Betrachten wir auch nicht nur das Gebet Jesus, sondern betrachten wir die Folge des Gebetes Christi. Sogar im schwierigsten Augenblick. Wenn sein Vater ihm den Weg des Kreuzes zeigt, ist Christus Einstellung eine von Zuversicht. Nicht mein Wille, sondern dein Wille geschehe. Sogar wenn der Wille des Vaters vollständig gegen seine Menschennatur ist, nimmt er es an. Das, was die Menschheit erlöst, ist nicht nur der Tod von Christus auf dem Kreuz, sondern sein Gehorsam. Der Wille des Vaters ist Nummer 1 in seinem Leben. Gehorsam ist in den Momenten des Enthusiasmus sehr leicht. Aber wie ist es in der Getsemani unseres Lebens? Denn das ist Gehorsam, der erlöst. Und Christus, meine lieben Freunde, Christus triumphiert in Getsemani.
Er steht vom Gebet mit neuen Stärke auf, göttliche Stärke. Die Zeit vom Gebet ist zu Ende. Jetzt kommen die Konsequenzen. Handlung. Alles, was der Vater ausführen will, dies ist wahre Liebe. Dies ist wahre Liebe. Christus steht von seinen Knie auf, mit Kopf nach oben und geht das Schlachtfeld entgegen, total sicher von dem, was er machen wird. Er geht zum Schlachtfeld, er weiß, dass er schon gewonnen hat. Christus gewann die Schlacht im Gebet durch das Beten. Erzählt uns das etwas Wichtiges? Sehr Wichtiges? Wie oft sagen Leute, Gott hört nicht. Im Gebet nimmt Gott die Schwierigkeiten nicht weg, meine lieben Freunde, sondern er gibt uns die Stärke, sie zu überwältigen und zu triumphieren. Schluss. Christus gefällt dem Vater mit seinem Gebet. Er betet an und nimmt den göttlichen Plan an. Wie geht es meinem Gebet? Auch von Annahme und Dankbarkeit? Christus, total bewusst von der Schlacht, die auf ihm kommt vom Gebet mit einer unwiderruflichen Entscheidung aus. Stark, bereit, um die Mission, um die Sendung, um die Aufgabe zu erfüllen. Ist es das Gleiche bei meinem Gebet? Christus besteht im Gebet. Er gibt nicht wegen Schwierigkeiten auf. In der Tat, je schwieriger die Situation, desto stärker ist sein Gebet, sein Willen zu beten. Ist das der Weg, den ich auch gehe? Christus' Anstrengung kostete ihm sein Leben. Was kostet mir meine Anstrengungen? Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.